Sensationell. Auch viele Passanten, die halt noch beim Einkaufen waren und hängen geblieben sind, was so, was sie hier sehen, sind die wahrscheinlich nirgends so schnell wieder. So viel Farbe, so viel Haare, so viel Schönheit. Passend zur Garderobe vieler Besucher hatte Marc Janicello sein Bühnenkostüm ausgesucht und schwitzte bei seiner Elvis-Show im dicken Lederoverall. Doch Ehrensache für ihn, dabei zu sein. Ich habe viele Kollegen verloren zur AIDS in New York. Tänzer und Regie und Choreograf und Schauspieler. Und wenn ich kann meine Gesang nutzen, Aufmerksamkeit zu so einem Thema bringen, es freut mich, dass ich kann dabei sein. Bei einem Schmusetitel bekam der Hauptdarsteller des Elvis-Musicals dann unverhofft Verstärkung von Go-Go-Tänzern auf dem Technikcontainer neben der Bühne. Solche Tänzerinnen, das war der erste Mal und wahrscheinlich das letzte.